Ziemlich lang, sie war kettenschlank und manchmal nahm er sie aus seinem Schrank. Da machte er Musik und legte zärtlich die Hand um sie. Er spielte Rock'n'Roll, er spielte Dixieland und war bekannt als die One-Man-Mountain-Band. Er sagte, durch sie allein ist die Welt voll Musik. Sie gibt mir alles und vergisst mich nie. Sie ist meine Swiss Lady und ich ein Mann aus den Bergen. Und wer sie einmal gehört hat, der kann mich sicher verstehen. Ja, sie ist meine Swiss Lady und ich ein Mann aus den Bergen. Und wer sie einmal gehört hat, weiß nur, ein Alphorn klingt so schön.